Liebe Babsi Community. Welcome to Babsi. Es ist bald wieder Ferienzeit. Der Babsi Bär tut auch gleich seine Koffer packen und den Strandbag, genau, parat machen. Die Klasse hat ich schon mal vorgeholt. Und bevor es losgeht in die Ferien, haben wir noch etwas für euch vorbereitet. Und zwar jetzt am Sonntag laden wir euch herzlich ein. Wir haben Tag der offenen Tür. Meet and Greet the Babsis. Das ist unsere Networking Kennenlernanlass, wo sich die Babysitter, Kinderbetreuer, Nannies mit den Eltern können austauschen, Kontakt können knüpfen, sich gegenseitig können kennenlernen. Und wir würden uns freuen, wenn ihr, liebe Eltern, und ihr, liebe Kinderbetreuer, Innen und Betreuer und Sitter und Sitterinnen, uns kommen besuchen. Wir haben ein tolles Programm für euch vorbereitet. Für Groß und Klein. Es gibt Speed-Datings, um sich gegenseitig kennenlernen. Und für die Kinder haben wir ein tolles Programm mit der Märletante, der Babsi Märletante. Wir haben Verkleidungsecken, Spielecken und natürlich auch für das leibliche Wohl ist gesorgt. Es gibt zu essen, zu trinken, das darf natürlich nicht fehlen. Wir starten ab der 9 Uhr am Morgen durchgehend bis am 5 Uhr. Und zwar ist das im Fotostudio, Studio 34 an der Kapellenstrasse 34 in Basel, im Gellert-Quartier, und das ist im Studio von unserer Profifotografin, der Uta Grütter. Sie wird selber vor Ort sein und das alles in schöne Bilder können festhalten. Eltern wie Sitter haben die Gelegenheit, ein schönes Porträtbild von sich zu machen. Sie dürfen für sich behalten und wo wir werden für unsere App, für unsere Plattform benutzen. Also darum, take your chance, come to see us. See you soon on Sunday. Das Sonntag ab der 9 Uhr. Meet us, meet Babsi. Dereinst geniessen die Sonne, es ist herrlich draussen. Machen dann langsam mal das Bikini füre für die Ferien. Und Flipflops, genau. Also danke für eure Aufmerksamkeit aus meinem kleinen